Übrigens haben Schleimfische keine Schwimmblase, sondern nur eine sehr verkümmerte Schwimmblase, was dafür sorgt, dass sie halt nicht im Wasser ja, schwimmen bzw. schweben können wie andere Fische, sondern immer wieder zurück zum Boden fallen. Ja, wenn man sich den felsigen Lebensraum anguckt, der ja am Grund stattfindet bzw. auf Felsen stattfindet, da sieht man, dass die Fische auch überhaupt nicht schwimmen müssen, sondern ja, sich evolutionsmäßig so umgestellt haben, dass sie ihre Brustflossen als eine Art, ja, wie sagt man, schon fast Beine benutzen, um da ja, über die Steine drüber zu robben, beziehungsweise um sich unter den Steinen oder zwischen den Steinen zu verstecken.